Ich kriege jemanden. Da kannst du 5 Meter hin in der Polen. Da bist du noch mal nicht wahr. Da hat er jetzt noch einen Deckel holt. Da hat er jetzt noch einen Deckel holt. Da haben wir probiert und zusammen. Na ja. Siehst du, das sind ehrliche Polen. Wir waren noch nie im Blankenbruch, ja? Die Voraussetzungen sind nicht vor. Hey Leute! Leider, Leider! Musst du, Musst du! Muss, um ran! Wer muss! Für dich, für dich, für dich Zeit! Geh rein, geh rein! Puschi! Geil! Zieh los, zieh los! Haste Puschi, haste, Puschi, haste! Zein! Nein, nein, ganz bestimmt nicht. Rang! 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 Auf! Ja, der Siemer kann nur fallen. Hinterjungs, komm! Rüber, rüber! Und nicht außen aufreißen! Ja! Ja! Das ist jetzt wieder, Viererkette! Jawohl! Ruhig auf den! Ja! Oh, die Mauer ist zu nah! Guck mal, wie es wieder geht! Guck mal, wie es wieder geht! Guck mal, wie es wieder geht! Jetzt! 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 Schade, Mom! Heiko, wie bist du mal hier bei uns? Schöne, aber schöne Schöne! Nein! Weiter, Warnow! Locken, kleine Schöne! Stopp! Weg! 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 Schöner Schuss! Cool! Also außer in Zahne, wo war denn der ? Schön! Schön! Der bleibt lange stehen! Ritt! Jetzt! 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 Oh, schau mal an! Super! Weiter, Mathis! Da rennst du nachher und da hinterher und ... Schade, Sascha! Wenn wir rinden haben, wir wären ja größter, bitte! Ader Roman, weiter! ... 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